Hallo und willkommen zu Dick Money Tutorials Let's Play. Ich weiß nicht, wenn ich finde, sorry. Und heute einmal einen Gast dabei. Also der erste Gast, den ich habe überhaupt, also im Let's Play Minecraft Schweizerdeutsch. Und ja. Jawohl, ey, ich bin's wieder von, ihr wisst ja noch, von Together. Let's Play Together Adventure Map. Genau das ist's. Ihr habt voll verpennt. Und ja, wir sind ein bisschen komisch, wir sind da gerade an einem Mikrofon dran. Ich weiß nicht, ein bisschen komisch. Und so müssen wir da näher dran sein und ich weiß nicht, ob man uns gut hört. Ich hoffe es. Ja, ich auch, hey. Aber man fühlt sich da wie im Radio. Oh, das ist geil. Gell, Ja, du? Es ist bald 12 Uhr und ich bin immer noch munter, wie bunter. Ja, weißt du, wir übernachten heute zusammen in einem Zelt. Das ist nicht, was ich sagen, nein, sehr. Oh, tut mir leid. Nein, das ist geil. Also, ich würde sagen, wir machen da mal weiter. Ja, eigentlich haben wir wollen machen, dass der Dario auch mitgamet, also er ist da mit im Land, aber da haben wir ja, ich habe so viele Mods, 10 Mods installiert und im Minecraft Server kann ich nicht so viele Mods installieren, also es wird viel nicht gehen und es wird hure aufwendig sein und wenn man denkt, ach, verpiss das, Mann, das ist ja scheißegal, oder? Ja, voll, aber es hat leider nicht. Ja, also ich brauche kein Essen, also ich hoffe jetzt alles, dass wir richtig angeordnet haben. Willst du jetzt eigentlich mal anfangen, oder Ja, was? Komm, Mann, Alter. Was, ah ja, komm. Der Schmidt, gell, du hast letztes Mal gesagt, wir sollten mal zu den Leuten gehen, Ja, zum Dorf. Voll, ey, ich hab das voll verpennt. Also, Also, er hat's voll verpennt. Besser, Ich ich hab's voll verpennt, ja. Ja. Eben, ich habe mich immer gefragt, wie ist denn mit diesen Leuten, was ist dort gegangen? Ja, und ja, ich hab echt voll verpennt. Oh, Lunde! Du bist nachher dabei, du. Voll! Und na toll, natürlich. Dort haben die Leute, das kann ich nicht glauben, also es ist 12, Alter, und ich nehme Wer läutet da schon an? Ich glaube, ein paar Kollegen, die wissen, dass wir übernachten. Keine Ahnung. Ey, zwei Hunde, zwei Hunde! Ey, Schmidt, kannst du kurz schauen? Ja, wir haben einen Hund! Ein Hund! Wer war es? So geil! Wir haben einen Hund, Schmidt, wir haben einen Hund! Mama nicht. Ja, toll. Meine Mutter hat angeläutet. Komm, Domre, bitte abbrechen, bitte abbrechen. Es geht Zeit. Ja, ich glaube, sie weiß nicht, dass wir am Aufnehmen sind und ich... Hey Hund, komm mit. Ich weiß nicht, wo das Dorf ist, weil ich ein bisschen abgeraten bin vom Weg. Und fuck, ich muss ein bisschen mehr als... Höhle steht dort. Das ist aber keine Höhle. Ich hoffe, man hört Minecraft-Ton, weil wir eben nicht hören. Unnötig. Nein, doch nicht peinlich, Mann. Das ist nicht peinlich. Und da sehe ich schon die erste Schlampe. Oh, sorry. Nein, ich hab das da gesehen. Nein. Oh, das war er gewesen. Schlampe rein, ficken rein. Oh, no. Spät. Boah. Und? Maul. Schwul. Ah ja, wissen ihr noch, wo der Erde-Creeper Essen. eingeschlagen ist? Och, Alter, man erinnert mich nicht mehr. Gibt's wieder Aggressionen? Wait a fine weather today. Yes. Achse! You're Achse! Achse! Charles Miller. Achse! Axel Stein. Axel. Wie heißt der schon? Oh, Mit Hunde! Hunde! What the fuck, das ist schon. Bitte nicht da mal weitermachen. Ja, okay, ja, das ist schon. What the fuck? Okay, What the fuck? Aber der Typ macht nichts, also. Hey, eine Frage. Oh, nichts! Hey, eine Frage. What? Könntest du das auch bei unserem Ding, bei unserem Zweiplayer? Ja, Double. Nein, ich glaube, das gibt nicht, das gibt's, glaube ich, nicht als Plugin. Ja, weil es viel zu groß ist. Das wäre ja auch chillig. Und, well, this rain is Lauf going mal ab, to Mann. Ja, Alter, der Missgeteil da. Fährt nicht an, Mann. Der braucht eine Spitzhacke. Schmidt, merci. Kein Problem. Ey, Alter, ja voll. Nein, ich sage, ich bin nicht der. Sorry, wieder mal Husten. Ich hab wieder mal Husten, aber ich nicht mehr Husten. Er hat wieder eine Schnupfattacke. Schnupfattacke. Ein Huster. Husta. Husta. Oh nein, was kann ich wegwerfen? Ach komm, scheiß Sitzli. Geben wir dem da, Hunde, du bist der Schwundi. So, dann. Komm, jetzt nimm's aber, nimm. Es ist Nacht, es ist Nacht. Es ist Nacht. Jetzt hat ich grad gedacht, der ist ab. Ja, jetzt habe ich. Oh, what the fuck, so. Ich würde sagen, wir müssen gehen schlafen gehen. Ja, Schlampe. Ohren nicht mit eintragen, gell? Ich gehe leider kein Geld. Ah ja, Geld kann man auch kriegen, genau. Schon. Oder? Nein, bei dem, nein, bei dem. My house is now occupied by Ey, ich geb dir einen Tipp. Greif nie deinen Hund. Fuck, kann ich. Fucking normal. Oh, nicht einfach. Ich würde sagen, wir segeln heim. Ich geb dir einen Tipp. Greif nie Ja, deinen Hund. Ich weiß. Das habe ich letztes Mal bei dir gesehen. Du hast den Hund getötet. Warte, warte. Ab, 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 ab. Ich traue jetzt immer noch für den Hund. Ich glaube es. Mann, es ist so scheiße, kein Ton von Minecraft zu hören, gell? Das ist so schwul. Ja, voll. Also es ist halt eine andere Hardware. Ja, halt, ich bin nicht fähig, zum über das Mikrofon aufnehmen, aber den Ton Leute über die Box da, egal. Egal. Das ist nichts hören, ist auch schön. Und jetzt nochmal eine Frage. Wait, what? Wieso habe ich das nicht dürfen? Der Schalter und da. Ah ja, genau. Hundi will baden. Ey, Mann, ich weiß, dass du dreckig bist, aber nicht in meiner Farm. Ja, eben. Das ist Metaphor da wollen. Sag mal. Dann hast du Krise gekriegt, weil. Das wäre ja. Hundi ist verkauft. Ah, da! Und ja, jetzt kann sie, dass sie in dieser Folge nicht viel machen. Ja, das kann sehr gut sein. Willst du nicht Sorry. unten an deinem Lager weiterbauen? Ja, wer wollte nicht? Ja, ach, jetzt habe ich noch zwei. Du hast ja jetzt deine Stone. Ja, stimmt. Ah, ja, stimmt. Ah, habe ich ein Lager gebaut, Alter Mann. Ich weiß, es ist sehr lang her, das tut mir auch sehr leid. Ah, da haben wir ein Lager gebaut. Oh. Das habe ich verpennt. Wisst ihr, ich weiß mehr als ihr. Oh, Scheiß Handy. Zum Glück ist auf Stumm. Ich gehe kurz so. Ah, da ist es. So. Ich mache kurz einen kleinen Cut, das ist, glaube ich, wichtig. Bis bald. Ciao. Und da sind wir wieder bei unserem Scheißegal. Ja, genau. Da sind wir wieder. Ja, meine Mutter hat gesagt, dass wir ein bisschen leiser sollen sein. Und ich weiß auch nicht, wieso sie mir angerufen hat. Keine Ahnung, sie hat keinen Bock zum Laufen. Sie hätte, glaub, nicht wollen stören. Ja, aber sie ist aber nicht gewusst, dass sie aufnehmen. Kein Scheiß, okay, kein Scheiß. Ey, ich brauche Futter. Nein, nur schnell ein bisschen lutschen, butschen, lucken. Schmetzer ist Alkohol. Nein, ja, so früh nicht. Nein, Nein. erst in zwei. In 9 Minuten. Echt, in 9 In Minuten. 9 Minuten wird es Sonntag. Ah, shit. Ey, komm. Ey, und jemand. Und dann hat unser Kollege, So. der Andrea, Keine Ahnung. der hat den Geburtstag und wir gratulieren ihm. Und ja. Natürlich. Und ich hoffe, ich darf den Namen sagen, keine Ahnung, das ist auch ein Kollege von mir. Und ja, der morgen Geburtstag, ja, wer jetzt du das wieder schaust, ich weiß nicht, mal hat er meine wieder geschaut und kannst bitte ruhig zu schweigen. Ja, also es ist schön, wenn du mein Video geschaut hast. Oder ich wünsche dir sehr. Noch nicht jetzt, noch nicht jetzt, noch nicht jetzt. Also es ist noch nicht 12 und Wie alt wird der eigentlich? Ja, bist ruhig. Oh, what the fuck, Alter. Oh, du hast. Nein, jetzt. Wisst ihr was? Fuchs ist kein Hase. Oh ja, bist ruhig, Mann. So, jetzt tun wir kurz ein bisschen stoppen. Und ja, Nein, Andrea. ja, ist gut. Was? Es ist noch nicht 12, ist mir, es ist noch nicht. Ey, kannst du mal dort ganz runterlaufen? Ich will mal wissen, was dort unten ist. Weißt du, ich muss jetzt so. Aha, merke Stone. Okay, Kannst da, du dort runter? Ja, da unten ist, glaub, ah, Mina. Ich weiß nicht mehr. Ich habe mich die ganze Zeit gewundert. Also weißt du, ich schaue viele Videos von ihm an. Schon. Und dann habe ich mich die. Oh, What the fuck? Spalte. Das war die Spalte gewesen. Was ist denn der Spalter? Und das könnte sein, dass die ein Loch. Das ist auch geil. Das könnte sein, dass die Folge ein bisschen Story ist. Ja, das ist ja logisch, wenn der Schmidt dabei ist, ist er bei immer ein bisschen Story. Danke. Bitte, bitte. Ah, das ist da. Nein, danke. Oh, da haben wir kein Warp mehr, Mann, nein. Ja, wir gehen ein bisschen Thema Minecraft, da haben wir überall Warp. Also sehr 10 Warps, das müssen wir alles merken. Und ja. Alter Mann, hey. Wieso bin ich da dabei? Du bist so mies, wieso? Und ja, okay, ist gut, ist gut. Jetzt bin ich kurz allein. Ich Der gehe schnell auf die Toilet. Toilet. Ich gehe auf die Toilet und Toilet. Ich will jetzt auch nicht weiter drauf eingehen, weil ich keinen Bock habe. Und es ist auch eklig. Nein, so pervers sind wir schon auch nicht. Ja, vielleicht sind wir echt ein bisschen gestört heute. Und der Dario natürlich noch ein bisschen hyper. Weil wir noch nicht sehr gehen. Go Party machen. Nein, sehr nicht go Party machen, wir sind viel zu jung noch. Einfach ein bisschen Spaß haben. Also nicht miteinander, also. Sorry, also bitte nicht zweideutig verstehen, also. Und einmal ich gehe mal pennen, das ist doch am besten so. Und noch, es tut mir echt leid, dass ihr mich nicht gut hören und Schmidt. Es ist echt so wie die Schule, müssen da alle so herlehnen ans Mikrofon, weil ich nicht allein kann reden und der Schmidt ist gerade bei mir, haben Bock gekommen. Machen wir da ein Let's Play Together, das heißt das zweite zusammen. Es geht ja. Ich bin begrüßt worden von meinem schönen Hund. Cool, ich habe eine gute Idee. Mal kurz jetzt ein Häusle für meinen Hund. Oder zweiter Over wäre auch nicht schlecht. Ach egal. Machen wir kurz unser Lager fertig mit Stone alles. Ach, du Heilige. Ja, Mann, wir sind fast fertig. Ich glaube, da einer und da einer. Okay, ich würde sagen, tun wir mal das füllen. Ah, ich gehe immer weiter weg vom Mikrofon, das hören wir, glaube ich, auch. Da sind Erz drin. Warte schon, okay. Die Erz sind da drin. Hier sind Erz. So und so. Dann kommen Diamanten und so. Und dann mache ich brauche ich auch meine neue Mod, also neu ist er nicht mehr, das wissen wir ja. So. Lapis Lazuli habe ich, verdammt, yeah. So. Und da bin ich wieder. Und da ist er wieder, ich weiß auch nicht, wieso er optisch ist, keine Ahnung. Das mache ich automatisch. Ja, hast du gesehen, ich habe da schon nie da. Jo, habe ich gesehen. Okay, ich will auch eigentlich will für meinen Hund ein kleines Hütli. Heim geben, ja, nein, ja, Hütli habe ich auch, ja. Und jetzt bin ich da am, Kohle ist eigentlich auch ein Erz, oder? Ja, stimmt nicht. Es ist ein Erz. Ja, Kohle ist Erz. Stone brauchen wir eigentlich, glaub, nicht mehr. Ach, wir sind voll, ja, selbst schon, aber mehr brauchen wir nicht mehr. Also, beschriftet ist anders mal, ich glaube, der Paar nicht mehr. Nein. Also wieder ordnen. Dann geht's wieder etwa 5 Wochen, bis einmal ein neues Video. Ah, nein, wir haben Ferien, Mann! Woo! Genau, 7 Wochen! 7 Wochen, ich weiß, es ist viel, aber es geht zack schnell. Kantischüler haben sogar noch acht. Schon? Ja. Ja, ach komm, man, hör auf. Ja, leider ist so, aber eine Woche mehr, okay, es ist schon cool, eine Woche mehr, aber egal. Während Die haben schon am Mittwoch gehabt. Was, am Mittwoch gehabt? Am Mittwoch haben die schon Ferien gehabt, Mann. Wieso? Keine Ahnung, das ist einfach so bei denen. Da kommt Stone rein. Ja, Stone. Da kommt Erde. Und ich würde sagen, auch bis bitte ruhig. Wait. Ich gehört der Mist. Yo, kannst Beatboxen? Yo. Gott, das war's. Ja, das war's. Okay, also, Stone haben wir jetzt genug für eine Weile. Ich bin Hobby-Gangster. Ich frage mich die ganze Zeit, wieso ich Hochdeutsch rede. Ich weiß auch nicht. Ja, mal rede ich auch Hochdeutsch, aber selten. I'm crazy. Na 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 na. Ich kenne das Lied von Victorious. Genau. Na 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 na. Okay, wir singen jetzt nicht, weil es peinlich ist. Und ich kann nicht. Samen. Wissen Sie was? Der Dennis, der singt fürs Leben gern. Wolltest du sagen? Mitten im Game singt er. Nein, stimmt nicht. Doch, Nein. doch. Alter, haben wir für Eisen? Und jetzt flucht er wieder. Ja, das hören wir, glaube ich. Und ich würde sagen, ah, machen wir ein paar fertig. Nein, ich weiß nicht. Sollen wir ein paar fertig machen? Nee, noch nicht. Okay, ja. Ah, ja, genau, jetzt machen wir für unseren geilen Hund ein geiles Hütli, Mann. Ein geiles Hütli. Und ich hoffe, es dankt ihm. Was? Und es? Was? Es ist ihm genug groß. Ah, okay. Alter, Recycle haben wir da. Eine Schere, ein paar Pflastersteine, ich will aber Holz machen und dann Zäune und dann, yeah. So, und so. Jetzt machen wir ein paar Und jetzt noch 2 Minuten und dann hat unser Kollege Geburtstag. Ah ja, dann warten wir noch kurz. Ja, jetzt sagen wir ihm den Namen, weil es das schon knapp mal zeigen. Okay, nein. Du bist so herzig. Okay. Ja, ich bin ein Tierliebhaber, ich liebe Tiere. Nur von Mucke ist er nicht Fan. Ja, komm, Mann, ich hab immer voller Muckenstich. Komm, komm, komm. Die schwillen auf wie nichts. Ja, gell? Wie ein Backpapier. Gell, bei mir sind sie echt hart aus, Mann. Wie ein Backpapier. Ich würde sagen, ich Wie ein Brot. So, so und so. Du bist schon mies. Ich weiß. Okay, das ist echt so ein bisschen mies in dem Mund. Nein, so härtiger Hund kann man einfach nicht so dieses daheim gehen. Nein, ich bin auch ein Mensch, oder? No fuck, ich bin wieder ein bisschen weg gewesen vom Mikrofon. Ich hoffe, ihr habt mich gehört. Noch eine Minute. Wartet schnell bitte. Was wartet? Keine Ahnung. Yeah, jetzt etwas. Und, was ist jetzt? Jetzt will Was? Ich kann nicht mehr reden. Er hat einen Zungenbrecher. Ja, genau. Fischer Fritz, frisch, Fische, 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 Fritz, Fritz, Frische, Fische. Okay, keine Ahnung. Komm, sag Und jetzt ist 0 0 0 0! Jetzt hat er Geburtstag. Ja, Und Andrea eben. Weil das André, Video- alles Gute zu dem Geburtstag. Und jetzt wird, gell? Also, Andrea. Ja, also ich glaube mal, es ist, dass meine Uhr also rechtzeitig geht. Meine Computer. Und ja, es ist jetzt 12 Uhr, also Sonntag. Und ich wünsche dir einen schönen Geburtstag. Wir sehen uns hier noch heute irgendwann. Also ja, heute. Und ja, das war dann schon gewesen und ich hoffe, du hast es wieder gesehen. Also, viel Vergnügen den ganzen Tag. Gell? Und richtig geniessen. Ja, genau. Man hat schließlich nur einmal im Jahr Geburtstag. Ja, selbstverständlich. Alter, ich werde am zumachen und dann ist es auch gewesen von dieser Folge schon. Von dieser crazy Folge. Das wäre schade. Ja, jetzt ist es noch vorbei. So. Und ich hoffe, Andrea, du siehst das Video eh. Ja, und dann, was sag ich dir denn morgen, weil wir morgen abgemacht haben, ich glaube mal, du hast mal etwas von dem geredet, was wir abgemacht haben. Und ja. Da. Und eben, ihr wollt ja im Party gehen, nicht? Das weiß ich. Ja, voll. Wir gehen Party, aber jetzt nicht mehr Details. Das wird jetzt noch kurz. Ja, jetzt wäre es dann gerade vorbei die Folge und es ist 0001. Also, ruf die 00001 an. Piep, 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 piep. Hallo, hier ist Ihr Anbieter. Ich habe eine Kiste gemacht für spezielle, für Farm. Ah nein. Nein, haben Sie nicht. Okay, Bitte rufen Sie später an. Da nicht da. So, weiter drin. Piep, piep, piep. Oh, wenn ich können anrufen. Schade. So und so und so. Und es ist ja verdammt jetzt mal, ich glaub, heute ist gerade 35 Grad geworden, glaub ich. Und dann sind wir zum Ergo Baden, ey. Das ist anders geil gewesen. Ja, eine Abfrischung, aber eine Abfrischung, was sagen wir das so? Nein. Eine Erfrischung. Erfrischung, genau. Ich bin gerade Genie. Und ich würde sagen, wir schauen zum Dschungel. Wir schauen zum normalen, Dschungel, Dschungel, zum normalen Gebiet und zum Wasser. Und jetzt sagen wir, bis bald, es ist geil gewesen. Ja, voll, hey. Und ich hoffe, es ist nicht zu crazy gewesen. Na, hoffe ich nicht. Aber crazy ist geil. Ja, und bis zum nächsten Mal. Voll. Peace, Leute. Peace. Schöner.